Und somit Christi zurück zu Es ist kein angespielt. Es ist zwar jetzt das erste Mal das angespielt Intro im Vordergrund gewesen, allerdings wird das, ich hab da schon ein Intro dazu bastelt, ein Spiel werden, das wir unregelmäßig machen werden, sagen wir's jetzt einmal so. Ich bin jetzt nicht unbedingt der Weltmeister im Schach, muss ich klar dazu gestehen, aber ich, kurzen Augenblick, hoch. Aber ich mag Schach an und für sich, gell? Einzelspiel. Wie du siehst, ich hab vor Tagen einmal angetestet, mal ein bissel probiert. Wir werden hier eine neue Partie starten. Ich hab da etliches an Dingen, an Dingsbums, Bumsdings. Ich such uns nur grad einen schönen Hintergrund. Die Figuren werden wir normal nehmen und das Material. Na, nehmen wir normal, ne? Ja, genau, da schaust du, wa? Weiterspielen. Ihre Seite, ja, wurscht. Schachuhr werden wir keine nehmen. Gegner, Computer, Amateur, Apprentice. Wir werden einmal anfangen mit dem Novizen, also auf leicht, gell? Es ist relativ, ja, relativ halt. Du wirst es eh sehen. Ich mag das Spiel eigentlich, ja. Muss ich offen und ehrlich so gestehen. Ich kann damit was anfangen und wir werden das unregelmäßig bringen. Das ist so ein kleiner Lückenfüller, sag ich's jetzt einmal so. Genau. Mal schauen. Wird das was? Wird das nix? Wird das heit noch was? Ja. Kurzen Augenblick. Optionen. Musik. Bissel klassische Hintergrundmusik. Machen wir so. Ja, perfekt. Partie fortsetzen. Ach so. Ach so, ich fang an. Okay. Warum auch nicht? Wie gesagt, ich bin jetzt nicht unbedingt der Profi in diesem Spiel, aber ich hab irgendwie eine Faszination dafür. Sagen wir's jetzt einmal so. Dracula bei Bram Stoker. Ja, wie ein Dracula wirst du dir später auch noch vorkommen. Ich hab's einmal auf normal probiert, also da hast überhaupt keine Meter, wennst ein Schachspieler bist, der, oder wenn du Schach spielst, alle heiligen drei Zeiten einmal, genau. Der will mit seinem Pferd schon außer. Der bewegt seinen Turm auch schon. Warte mal. Er kann daher, er kann daher, er kann daher, er kann daher. Der kann nix mehr machen. Der Turm kann eh nur so. Das Pferd kann eh nur so. Mit ihm kann er daher, daher. Dann haben ich da. Der deckt da jetzt zwar. Jetzt schau ich nur grad. Shit. Was hat em das jetzt gebracht? Nix. Jetzt werd ich aber hergehen und werde, wart einmal kurz. Na, die zwei lass ich. Em deck ich mit em an. Da deck ich auch an. Den behinder ich weiter mit den Bauern. Genau. Jetzt ist die große Frage, wie fahr ich weiter? Ich merk nur grad, dass mir die drei Bauern abgängen. Und ich entschuldig mich net für die Musik. Offen und ehrlich gesagt, ich hör sowas eigentlich relativ gern. Ja. Wenn ich lustig bin. Wenn mir danach ist, sagen wir's jetzt einmal so. Ja, ich merk, ich wer alt. So. Jetzt schau ich nur grad. Wenn ich mittlerweile eins gelernt hab beim Schach, wichtig is, schon vier, fünf, sechs, sieben Züge voraus sei und net auf einen Zug vorausdenken. Mit dem hab ich gerechnet, dass er mich da jetzt blockieren wird. Ich such jetzt nur grad a Möglichkeit. Wart einmal kurz. Mit dem Pferd. Oder em. Und em. Die zwei sind eh ungedeckt, is wurscht, die kann ich fallen lassen. Wenn's is, ne? Ja, genau. Wir müssen schauen. Dass wir jetzt da a bissel den König decken. Wart einmal kurz. Na, aber ich wer sicher net meinen Turm opfern, aber sicher net. Wart einmal, wenn ich em da hergib. Eigentlich scheißegal. Soll ich's riskieren? Oder ich riskier so. Weil da passiert mir eigentlich nix. Wenn ich mit den, wie heißen's? Läufer? Du weißt, was ich mein. Wenn ich mit em, oder Springer, keine Ahnung. Wenn ich mit em da herfahr, Na, ich muss erm jetzt mit erm abdecken. Mir kann jetzt nix anderes passieren, als dass er mit der Dam jetzt da hergeht. Sie den Läufer, Springer schnappt. Den lass ich aber durchs Pferd deckt, genau. Erm lass ich deckt. Shit. Mit dem hab ich gerechnet. Boah. Und diese Vielschichtigkeit, was du im Schach hast, die is so faszinierend, weißt? Ja, nimm dann, is a wurscht. Ja. Scheiße, jetzt hab ich auf den Turm net geschaut, ich Trottel. Ja. Prinzipatorisch hab ich die Partie eh schon verloren. Aha. Ja, er hat nur die Möglichkeiten. Wart einmal, wie kann denn der König fahren? Der kann so fahren. Wenn ich jetzt mit dem da herfahr, nimmt er mir den da weg. Schau dir das bachene Schweindel an. Shit. Prinzipatorisch hab ich das Match eh schon verloren. Den lass ich, den lass ich. Ja, des Match hab ich schon verloren. Ja, komm. Beend des Leid, du Trottel. Ja, also wie du siehst, des kann da in Zukunft blühen. Des is aber bitte jetzt nur mal so angespielt, gell? Wie du siehst. Da is einiges schiefgange und mein Gott, Übung macht den Meister. Wenn er fällt, dann scheißt er. Ja, was willst mit dem König noch viel ausrichten allein, ne? Also anstatt dass er des Leid da beendet. Aha. Na gut, also dann, ich wünsch dir dabei was und ja, das kann so, wow. Hä? Das is wieder Eigenschaft. Gut, in der Zukunft, wie gesagt, wenn du mich schon länger verfolgst, wird's davon etwa mehr geben. Das war heute nur mehr angespielt, damit du siehst, was auf dich zukommt. Ein Intro ist erstellt und der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Ich wünsch dir was. Baba dabei. Und ich brauch da eh nimmer weiterspielen, weil das is ja wirklich nur mehr Zeit auszögern. Bis zum nächsten Mal. Baba. Da schau. Siehst das? Genau. Bis zum nächsten Mal. Baba. Ja, die Musik is aber geil.